Hannovers Verteidiger Loof. Wieder Pötzschke. Fehlschlag von Loof. Und Gerd Dörfel nahm richtig Maß. 2:0 für den HSV, eine Viertelstunde vor Schluss. Huber springt durch und dann von Heesen. 71. Minute, der Ausgleich 1:1. Overath, blendende Parade von Schnurr, den schwarzhaarigen Halbstürmer. Und Löhr hat eine große Möglichkeit, aber Schnurr klärt fantastisch. Und wieder Löhr, wieder steht er allein vor dem Hamburger Schlussmann. Uwe Seeler, Flachschuss 4:0. Und wie meist läuft Uwe weiter, beißt auf die Zähne. Alle Achtung vor der Einsatzbereitschaft des Hamburger Idols, der am nächsten Dienstag seinen 32. Geburtstag feiert. Dann 3 Minuten vor der Pause. Manfred Kals, 2 Meter hinter der Mittellinie. Weite Flanke und der Ball ist im Tor. 1:0.